Jo, hey, vielen Dank, ja, Mike und Team. Vielen Dank, dass ihr hier sind. Und auch danke an euch, ja, so euch zu haben als Support, als Partner, unterwegs zu sein, um eine Kirche zu gründen. Mitten in dieser Zeit ist es für uns wirklich ich kann das nicht mir genug sagen, wie dankbar wir sind, auch als Church, euch als Kirche zu haben, in Gebet und in Support, auch mit Cornelius und Andy Tim und, ach, du bist da, hi. Ich wollte was sagen, weil du nicht da bist, aber du bist ja... Nein. Man nennt das hinter dem Rücken reden, weißt du, die Pastor nicht machen darf. Okay. Ja, ein frohes neues Jahr wünsche ich euch alle und es ist mein erstes Mal hier dieses Jahr und ich bringe Grüße mit, auch von der Hey Church wir sind echt wirklich dankbar für Dinge, die Gott schon getan hat in der vergangenen Jahr und was er noch tun werde auch dieses Jahr und wir werden dann dieses Jahr wirklich launchen und in das Stadttal auch hineingehen, um einfach zu sehen, wie Gott auch Menschen rettet und nahe bringt an seine Liebe. Und Grüße auch von meiner Familie. Ja, Josie ist heute nicht da. Einige von euch kennen Josie, also sie ist heute nicht da. Aber ich habe Lami mitgebracht. Ja, Lami, meine Tochter, ist hier in der Haus. Und ja. So, eine Bibelstelle, die mich beschäftigt hat, ist Johannes 7. Aber mehr von eigentlich dieser Text, was ihr als Church habt. Epheser 2. So, das ist Vers 8 bis 10. Ja, wir sind aus Gnade gerettet. Es ist nicht unser eigener Weg, sondern es ist etwas, das Gott tut. Wir können das nie verdienen. Er tut das. Und er verwandelt uns, er bereitet uns vor für gute Werke. Und sogar das hat er auch vorbereitet für uns. Ich meine, wenn du diesen Text liest, dann meine erste Frage ist, was soll ich überhaupt machen? Das macht er. Rettung, das tut er. Veränderung, das tut er. Die guten Werke, das hat er schon vorbereitet. Und es ist wie, Victor, go. Und daraufhin kam ich einfach an diese Predigt, diesen Inhalt von Johannes 7, weil es geht darum, dass wir gehen dürfen mit ihm, weil wir von ihm trinken, weil wir von ihm nehmen. Und deswegen der Predigttitel heißt, trinke sein Wasser. Trinke sein Wasser. Johannes 7 und Vers 37, da war Jesus in ein Fest und in diesem Fest, das ging fast 7 Tage lang. Ja, so das ist wirklich heftig. 7 Tage, eins nacheinander, da war Party. Die Priester haben dann Wasser geholt in diesem Fest, um das an das Altar herumzugießen. Und das haben die jeden Tag gemacht. Am 7. Tag gar kein Wasser. Und in dieser Stille stand Jesus auf. Und dann sagte Jesus zu sich hin und rief in die Menge zu, wenn jemand Durst hat, soll er zu mir kommen und trinken. Muss man vorstellen, die hatten einen Rhythmus gehabt, ständig in dieser Location. So Wasser schöpfen von einem River, so von einem Fluss, ja, und dann plötzlich alles war still und da steht irgendjemand auf. Ja, irgendwo vielleicht in der Ecke, wo meine Schwester da sitzt und sagt, wer jemand Durst hat, soll zu mir kommen und trinken. Muss man vorstellen, alle Blicke, wer ist er denn? Was hat er denn in der Hand? Okay, und dann sagt er weiter, wer an mich glaubt, und das ist ein Schlüssel hier, wer an mich glaubt, aus diesem Inneren werden Ströme lebendigen Wasser fließen, wie es in der Schrift heißt. Und man merkte, er redete nicht von diesem Wasser, die Tag für Tag da an diesem Altar gegossen worden ist, sondern er sprach von einer Quelle, die von das Inneren fließen werde. Und dann Johannes, der das geschrieben hat für uns, hat versucht, das zu erklären, was das lebendiges Wasser ist. Und Johannes sagte, er meinte den Geist, der jeder
jedem zuteilen werden sollte. Notiere dieses Wort, der jedem zuteilen werden, den an ihn glaubte. Aber der Geist war noch nicht gekommen, weil Jesus noch nicht verherrlicht worden war. Das sind 3 Kerngedanken, die ich hier gesehen habe. Der erste Kerngedanke ist Durst. Durstig zu sein. Durst. Zweiter, komme. Und dritter, okay, ihr seid noch da, ne? Gut, gut. Das mache ich immer wieder zwischendurch, um zu wissen, ob ihr da seid. Ja, auch online zu Hause, ja. Ich kann eure Stimme nicht hören, aber ich brauche eure Power, okay? Was war der dritte Gedanke? Trinken, richtig. So, Durst, komme, trinken. Eigentlich ist es wie ein Fließband, weißt du? Durst, komme, trinken. Okay, so ist wie automatisch. Dennoch ist nicht automatisch, weil wir wissen auch in unserem Normalalltag, dass wir manchmal so beschäftigt sind, dass wir Durst haben, aber wir trinken nicht. Und wenn wir zur Ruhe kommen, so ich merke, einige Frauen sagen, ja, schau mich einfach an, okay? Aber wir merken, wenn wir zur Ruhe kommen, dann merken wir, wir sind durstig. Was ist da passiert? Das heißt, wir waren so beschäftigt, dass wir unser System ausgeschaltet haben. Unser System hat das nicht registriert, du musst jetzt was trinken. Bis wir zur Ruhe kamen und dann merken wir, oh ja, eigentlich, ich bin durstig. Besonders wenn wir wirklich in einer Diskussion sind, ja, oder in einer Sitzung, oder ja, es ist so heiß, man vergisst alles, man ist voll drin. Und dann irgendwann merken wir müssen eigentlich trinken. Das heißt, wir wissen, dass wir trinken sollen. Wie viel Liter am Tag? 2. Wer bietet mir mehr an als 2? Ja, 3? Wer bietet mir 5 an? 5. Wow, da ist jemand mit 5 Liter unterwegs, ja. Ich fühle mich schon Versager, ja, so. Auf jeden Fall, die Ärzte, ja, Gesundheit und alle, sie sagen, hey, am besten Minimum 2 Liter pro Tag, okay. Also, dieses Jahr, wir wollen 2 Liter pro Tag trinken, okay. Ja, abgemacht, ja, online abgemacht. Ja, so ist einfach gesund, okay. Ist einfach gesund zu trinken. Und eigentlich unser Körper besteht aus 80% Wasser. So, das heißt, wir müssen unser Körper auch viel Flüssigkeit geben. Ja? Und ich rede nicht von Cola und Fanta und Saft und Energy-Drinks, ja, sondern von Wasser. Das ist gesund, okay. Aber zurück zu unserem Text. Ich würde erste Gedanken, das ist Durst zu haben. Wenn du durstig bist, wenn du merkst, du brauchst Wasser, dann da ist irgendwie eine Hunger, aber nicht eine Hunger, weil du hungrig bist, aber eine Hunger nach Flüssigkeit. Und da war ein Mann, der Jesus begegnet hat, er war ein Fischer, er heißt Simon. Und Simon hat die ganze Nacht gearbeitet. Sein Hunger war, ich brauche Kohle, ich brauche Geld, deswegen Fische. Und die ganze Nacht hat er gearbeitet, er hat nichts bekommen und er war ein bisschen traurig darüber, aber er war dann am Strand und dann kam Jesus und stieg einfach in sein Boot hinein und hat angefangen zu predigen. Und er dachte, gut, ich warte, bis der Prediger, der Rabbi hier fertig ist und dann kann ich weiter nach Hause gehen. Und als Jesus fertig war, er sagte, jetzt du bist dran. Es ist heftig, wie Jesus so interessiert ist an einzelnen Personen. Manchmal man denkt, ja, Jesus für die ganze Welt, aber er kennt deinen Namen. Er kennt deinen Namen und er ist interessiert an dein Leben. Und er sagte zu Simon, hey, lass uns fischen gehen, lass uns mal ein bisschen, ich will dich segnen mit. Simon sagt, hey, komm, hör mal auf. Hier sagt er, wenn du nur wusstest, ja, Jesus, ich habe die ganze Nacht hart gearbeitet und gar nichts gefangen. Aber wenn du es sagst, werde ich es noch mal einmal versuchen. Für Simon war der Fischer nicht nur, was er brauchte, sondern das war sein Ort, wo er seine Bedürfnisse stillen sollte.
Seine Bedürfnisse nach finanzieller Sicherheit, er brauchte das. Das war seine Arbeit. Und Jesus war nicht in seinem Boot vorher. Und Jesus stieg in sein Boot und sagte, wir probieren das nochmal. Und manchmal, wir ackern uns tot. Wir haben hart gearbeitet und wir merken, nee, es läuft nicht, wie wir so dachten. Vielleicht Jesus ist noch nicht in deinem Boot. Vielleicht er ist nur neben deinem Boot, aber nicht in deinem Boot. Aber jetzt, er ist in deinem Boot und er will dir in einen ganz anderen Prozess hineinnehmen. Und das ist auch da passiert. Jesus ist in das Boot hineingestiegen, Petrus ist fischen gegangen. Und was ist da passiert? Einige kennen das. Da war so viel Fische, dass Petrus gesagt hat, oh meine Güte, das habe ich nie erlebt. Was ist denn hier dann los? Ich meine, so viel Kohle habe ich nicht verdient in einem Abend. Und dann, Jesus sagte es zu Simon, Vers 10 und 11, hab keine Angst, von jetzt an wirst du Menschen fischen. Und sobald sie am Ufer angelegt hatten, ließen sie alles zurück und folgten Jesus. So, ich werde das nochmal zweimal überlegen, mal ehrlich. Ich meine, wenn jemand mir so viel Kohle gegeben hat, dann ich lasse der Kohle nicht zurück und sage, ich gehe mit ihm, sondern ich überlege, was passiert jetzt mit meinen Fischen. Das ist Substanz, das ist Kapital. Und wir merken, dass Gedanken von Petrus war nicht, was er besitzen wollte, sondern der Person, die ihm das gab. Und manchmal, es ist manchmal so, dass manchmal Gott uns einfach segnet. Und er wird uns immer wieder segnen. Aber die Gefahr ist, dass wir da drin bleiben, in was er gibt. Und wir vergessen den Geber. Die Gefahr ist, dass wir unsere neue Arbeit so genießen, dass wir keine Zeit haben, ihm zu dienen. Es ist eine Gefahr, dass wir unsere neue Ehe und Kinder so genießen werden, dass wir gesagt haben, dass, ja, ich folge ihnen nach, einfach wie ich das will. Kennt ihr das? Und manchmal, wir werden das immer anders bezeichnen und anders ausreden. Und ja, wir haben keine Zeit und weißt du, wir haben das. Aber tief in unser Herz hinein ist die Frage, halten wir fest an seinen Segen oder halten wir fest an der Segner? Petrus hat gesagt, ich brauche den Segner, nicht nur den Segen. Und deswegen, wenn ich an Durst denke, dann ich denke, es soll etwas in mein Herz hineinlegen, in dein Herz hineinlegen, der sagt, hey, du hast mich mit Arbeit gesegnet, Amen. Du hast mir mit einer tollen Familie gesegnet, Amen. Hey, du hast mir das und das gegeben, super, aber ich will dich. Der Sehnsucht ist nicht befriedigt, weil du mein Leben erfüllt hast mit sehr viel, sondern der Sehnsucht ist immer noch nach dieser Person. Und Leute, manchmal wir müssen, ehrlich, ich selbst, ja, ich musste manchmal Sachen zur Seite, weil manchmal mein Gedanken ist voll von was da ist. Und ich musste manchmal sagen, es geht nicht darum, was da ist. Es geht nicht darum, was ich jetzt mit meinen Augen sehe, sondern es geht darum, der Person, der mir gerade vorsteht und sagt, hey, ich will dein Leben mit neuem Wasser und lebendiges Wasser erfüllen. Zweiter Gedanke ist komme. Und komme hat was mit Glaube zu tun. Ja, wenn du zu einem Arzt gehst, du machst erstmal einen Termin, oder? Ja, einige von euch machen keinen Termin, die gehen einfach hin. Genau wie ich. Ich gehe einfach hin und ich muss manchmal warten. Das ist keine gute Idee. Es ist gut, einfach einen Termin zu machen. Aber wir machen einen Termin mit erstmal ein kleiner Glaube, dass dieser Arzt hat eine Antwort auf meinen Schmerz. Er hat irgendwie etwas studiert und deswegen, ich glaube, wenn ich irgendwann vor ihm sitze, er kann mir etwas sagen, was ich nehmen soll. Eine Tablette, die ich nehmen soll. Und deswegen, da ist irgendwie eine gewisse Glaube und das bewegt uns zu gehen. Das bewegt uns, einen Termin zu machen. Das bewegt uns zu sagen, hey, eigentlich, ich habe viel vor, aber du, ich habe so viel Schmerz, ich muss hin.
Und ich frage mich, wie oft können wir nicht einfach das an Gott produzieren und sagen, hey, eigentlich, wir brauchen so sehr eine Heilung für unsere Seele, für unser Geist. Wir haben einen Hunger in uns drin. Es ist nicht nur physisch gesund zu werden, sondern seelisch, geistlich gesund zu werden. Deswegen, ich will einen Termin machen. Ich will mit ihm unterwegs sein. Und ich bleibe vor ihm, bis er mir begegnet. Ich komme. Und kommen ist voll mit Glaube und Vertrauen. Hebräer 11,6 sagt, wer zu ihm kommen möchte, muss glauben, dass Gott existiert und dass er die Leute belohnt, die ihm aufrichtig suchen. Er hat nicht gesagt, er wird uns belohnen, wenn wir ihn finden. Er sagte, dass Gott existiert und dass er die ihn aufrichtig suchen, belohnt. Merkt ihr, es ist eine Haltung des Suchens, die Gott will von uns, Durst zu sein. Dritter Gedanke ist Trinken. Und da ist eine Bibelstelle in meinem Kopf gefahren. Und das ist eine Bibelstelle, Johannes 4, als Jesus einer Frau begegnete. Und diese Frau war an einem Brunnen in einem Zeitpunkt, wo keine andere Frau da war. Sie wollte einfach alleine sein, weil ihr Leben war nicht so toll. Sie hat einiges vermasselt und versagt in ihr Leben hinein. Und deswegen, sie wollte mit wenig Begegnung haben mit anderen Frauen. Aber an diesem Mittag war Jesus auch da. Und Jesus hat ihr gesagt, kannst du mir was zu trinken geben? Du musst mal vorstellen, der Person, der eigentlich Wasser geben könnte. Er hat diese Frau gefragt. Und diese Frau gesagt, du bist eine Jude, ich bin eine Samariter. So, wir haben nicht so viel miteinander zu tun. Komm. Und Jesus sagte dann zu ihr, wenn du nur wusstest, was Gott dir geben will, und wer dich hier um Wasser bittet, würdest du mich um das Wasser bitten, das du wirklich zum Leben brauchst. Man merkte hier, Jesus sprach von was ganz anderes. Diese Frau wusste das nicht. Und ich habe das hier in Rot markiert. Wenn du nur wusstest. Sag das mit mir. Wenn du nur wusstest. Wenn du nur wusstest. Manchmal, du stehst vor jemand und du weißt nicht, wie viel Power und wie viel Autorität diese Person hat. Und du guckst ihn so an und sagst Hallo und Ciao. Aber wenn du nur wusstest. Wenn du nur wusstest. Ich meine, manchmal wir begegnen Leute, ja, im Supermarkt und alles und wir kennen sie gar nicht. Und manchmal wir sagen guten Tag, manchmal nicht. Aber wenn wir nur wussten, welche Leute wir täglich so begegnen, wir werden Dinge aufschreiben, Dinge, die wir fragen wollen, Dinge, die wir gerne wünschen wollen, Politiker, die wir immer ansprechen wollen. Wenn wir nur wussten. Wenn du nur wusstest, was Jesus dir geben kann, du wirst ihm danach fragen, nach ein lebendiges Wasser fragen. Und Jesus hat diese Frau irgendwie überzeugt, weil diese Frau hat ca. 5 Männer gehabt vorher. Und sie lebte gerade mit der 6. Mann. Kannst du dir mal vorstellen, wie diese Frau in Versagen schon unterwegs war in ihrem Leben? So muss man ihre Story mal vorstellen, was sie alles erlebt hat. Und Jesus sagte, wenn du nur wusstest, wer vor dir steht. Ich brauche nur den Durst. Und diese Frau war beschäftigt mit ihrer eigenen Quelle. Ihre eigene Quelle. Und Jesus sagte, diese Quelle hast du lange versucht. Und die Quelle, die diese Frau suchte, war die Quelle der Liebe. Deswegen hat sie einige Männer gehabt und das hat nicht funktioniert. Und Jesus sagte, hey, ich bin der Person, der dir das lebendiges Wasser geben kann. Trinke. Ihr weißt ja, trinken ist einfach gesagt, aber es ist einfach gemacht. Ja, ist einfach gemacht. Und ich will euch nur eine kleine Geschichte erzählen über mein Leben, wo ich versucht habe, immer wieder diesen Hunger dann vor Gott dann zu haben. In 1968, ich nehme euch hinein, ja, in meine Lebensstory. Ich war nicht so dieser Victor, den ihr heute seht. So, ich war brutal. Ich hatte sehr viel Schlechtes in mir. Ich habe Leute geschlagen, ich habe schlechte Dinge gemacht. Und da war ein Christ,
er wusste, Victor, er mag solche Sachen, aber er braucht das lebendige Wasser, er braucht diese Quelle, er braucht Jesus. Ich habe das nicht kapiert und ich wollte ihn schlagen. Und deswegen habe ich ihn gefolgt zu seiner Kirche, um einfach ihm zu sagen, hey, du musst auch Angst haben vor mir. Ich bin der Boss hier. Und er hat immer ausgestrahlt, voller Liebe und das hat mich genervt. Kennt ihr das, ja? Leute lachen, hi. Und dir geht schlecht und du denkst, was soll denn das jetzt? So ging es mir. Und in einem von diesen Gottesdiensten, wo ich da war, mit einer anderen Intention, hat Gott mir einen Hunger in mir hineingelegt. Nicht um jemanden zu schlagen, sondern zu sehen, dass Jesus für mich geschlagen wurde. Und das hat mein Herz so gebrochen, dass ich bin gemeint. Ich, Victor, ich bin gemeint. Deswegen ist er am Kreuz gegangen. Und an dieser Zeit habe ich dann mein Leben einfach Jesus hingegeben und habe gesagt, hey, weg mit diesem ganzen Schmerz. Ich habe jetzt einen Hunger nach dir. Und dann kam 1996. Ich war hier in Deutschland. Und ich dachte, hey, ein neues Leben beginnt, wieder in Europa zu sein und super und ja, Arbeit soll laufen und alles ist schief gegangen. Alles ist schief gegangen. Irgendwann konnte ich keine Arbeit finden. Ich war in einer Beziehungskrise und ich sagte, hey, was soll denn das? Enttäuschung, Enttäuschung, Enttäuschung. Ich war so enttäuscht, dass ich Gott gesagt habe, wir machen eine Pause. Okay, du kennst nicht die Schmerzen, die ich habe. Ich muss erstmal abhauen. Und ich war irgendwo in der Türkei unterwegs, in Tschechien unterwegs. Ich wollte da leben und ein neuer Beginn ohne Gott haben. Und es ist wie, er kam und er sagte, hey, du schaffst das nicht, von mir wegzulaufen, oder? Oh doch, ich schaffe das. Und ich war hartnäckig. Und dieser Satz kam immer und immer und immer und immer wieder. Leute, es wird einige von euch erzählen, wenn du enttäuscht bist von Gott, wenn du enttäuscht bist, dass gewisse Dinge sind nicht passiert, wie du das vorgestellt hast. Gott sagt, hey, du schaffst das nicht wegzulaufen von mir. Ich liebe dich trotzdem. Meine Liebe reicht da voll aus, wo du gerade stehst. Und so kam es zurück nach Hamburg. Ich habe dann mit einem Pastor gesprochen. Ich habe ihm gesagt, hey, ich muss zurück. Ich will jetzt neu Jesus finden und Platz haben in meinem Herz. Ich will von diesem lebendigen Wasser trinken. Und dann ging es dann los. Ja, ich bin dann in die Bibelschule gegangen und ich habe gesagt, ja, jetzt geht's los mit Jesus. Und ich war so begeistert, was Jesus in meinem Leben tat. Aber dann kam 2001 und ich habe gemerkt, ich habe meine Prüfung vermasselt. Kein guter Abschluss. Was soll ich jetzt machen? Ich muss ein Jahr warten, um das neu zu schreiben. Und du musst mal vorstellen, diese ganzen Gedanken von Versagen. Es wird nichts. Du wirst das nicht schaffen. Auch in dieser Phase. Ich habe Gott gesagt, hey, ich habe gelernt. Du schaffst das nicht, von mir wegzulaufen. Jesus, ich brauche ein neuer Hunger nach dir. Und wenn du hier bist und du denkst, hey, gewisse Sachen habe ich nie geschafft. Ich fühle mich so als eine Versager unterwegs. Ich bin nicht treu Gott gegenüber. Ich habe das nicht geschafft und das nicht geschafft. Hey, der Church fastet und ich konnte das nicht. Und hey. Nein. Auch da, in deiner Versagen, ist wichtig, so einen Durst zu haben, einen Hunger zu haben nach sein lebendiges Wasser. 2007 habe ich gedacht, gut, jetzt, ich habe das lebendiges Wasser bekommen in 2001. Es geht weiter. Ich bin in der Jugendarbeit hineingestiegen und alles war super. Und ich habe gesagt, jetzt alles oder nie. Kennt ihr das? So, man erlebt Erfolg, ein bisschen Erfolg und dann man gibt mehr Gas, um mehr Erfolg zu haben. Und dann eigentlich, was Gott geschenkt hat, wird zu deiner eigenen Leistung. Es ist wie, Gott hat uns gerettet. Und wir denken, wow, es geht los. Und dann wir versuchen, alles zu machen, um geretteter zu werden. Nein, schaffen wir das nicht. Und so war ich unterwegs. Ich sagte, ja, ein bisschen Erfolg mit Gemeindearbeit. Komm, noch mehr Power. Und irgendwann in 2007 war ich einfach am Ende. Ich sagte, hey, was soll denn das? Ist alles langweilig, da passiert gar nichts. Leute klagen mich an, einige Mitarbeiter verlassen. Und dann kam wieder diese Erinnerung. Es geht nicht darum, an dein eigener Brunnen von Anstrengung, ist alles anstrengend, dieses Mitleidsgefühl aufzubauen an dein Leben,
sondern hungrig zu sein nach mehr, durstig zu sein nach mehr. Und da hatte ich auch eine heftige Begegnung gehabt, die mich wieder auf diese Bahn gebracht haben, zu sagen, es geht um ihn. 2020, ihr weißt das auch, 2020, alles durcheinander. Alles durcheinander. Wir wollten eine Gemeinde gründen, eine Kirche gründen. Wir haben gesagt, hey, let's go. Aber da war alles durcheinander. Dinge, die wir geplant haben, konnten nicht funktionieren. Ich habe manchmal Andi angerufen und gesagt, wie sollen wir das machen? Das funktioniert nicht, das funktioniert nicht. Eigentlich, wir wollten zusammentreffen, es funktioniert auch nicht. Alles durcheinander. Aber eins war nicht durcheinander und das ist der Durst nach Gott. Leute, ich bitte euch darum, dieses Jahr, da werden Höhen und Tiefen kommen. Da werden unterschiedliche Umstände kommen in dein Leben, in mein Leben. Aber wir müssen uns an eins festhalten. Da ist lebendiges Wasser, die er geben will. Und da sollen wir immer noch durstig danach sein. Durstig danach sein. Johannes hat uns einen Einblick gegeben, in was dieses lebendiges Wasser bedeuten konnte. Und Johannes sagte, das ist sein Geist, der noch nicht ausgegossen worden ist. Das war Jesus vor das Kreuz. Und nach das Kreuz kam der Geist Gottes. Wir kennen das am Pfingsten, dass der Geist Gottes ausgegossen worden ist. Wieso? Das lebendiges Wasser will in unser Leben hineinkommen. Es will in dein Leben hineinkommen. Leute, wisst ihr Wasser? Trinke sein Wasser. Trinke sein Wasser. Trinke sein Wasser. Wir als Familie, das ist ein Statement, die wir ständig haben. Trinke. Wir sagen nicht Wasser, sondern Smoothie. Weil Josie jeden Morgen ein Smoothie macht für uns. Meine Frau heißt Josie. Sie macht jeden Morgen eine Smoothie. Und alle wissen, dieses Smoothie ist so gut, so gesund. Sie hat ein bisschen Vitamin C reingepackt, sie packt Haferflocken da drin, das sind einige Kakaobohnen und alles so, alles in einem Blender ist so gesund. Wir wissen das alle. Aber manchmal einige von uns stehen vor diesem Glas 0,4 und wir sagen, sollen wir das jetzt trinken? Und Josie sagt, trink dein Smoothie, trink dein Smoothie. Meine Tochter ist hier, ja, so, das hört sie fast jeden Tag. Trink dein Smoothie, ja, trink dein Smoothie. Einige beten sogar, bevor sie das Smoothie trinken. Ich sage, du musst nicht beten, trink das einfach. Du musst dir vorstellen, was für ein Kampf das ist, nur ein Smoothie zu trinken. Und wie Josie ständig sagt, trink dein Smoothie, trink. Und ich frage mich, manchmal ist es nicht so, dass Gott Dinge vorbereitet hat für uns. Ein tolles Smoothie vorbereitet hat für uns. Und er weiß genau, was du brauchst. Er weiß genau, welche Vitamin C du brauchst, welche Liebe du brauchst, welche Aufmerksamkeit du brauchst. Er weiß genau, wie viel Kraft du brauchst in deinem Leben. Er hat das vorbereitet und wir stehen manchmal vor diesem Smoothie, vor dieser Jesus selbst und wir sagen, ja, aber. Trinke sein Wasser. Trinke sein lebendiges Wasser. Er hat seinen Geist für uns vorbereitet. Er hat seinen Geist zu uns gesandt, weil er weiß, wir brauchen es. Er weiß es. Hey, vielleicht nicht heute, aber du brauchst es, um morgen zu überleben. Vielleicht nicht morgen, aber du brauchst das auch in 2022. Trinke von seinem Wasser. Hey, lass uns in Gebet gehen. Auch wenn du online bist zu Hause, ich würde dich bitten, nicht jetzt das abzuschalten, weil ich glaube, das ist ein Moment, wo Gott dir begegnen will. Weil dieser Durst soll in unser Herz hineinkommen. Leute, ich rede nicht mit euch als jemand, der vollkommen ist und ich bin erfüllt, ich brauche nicht. Ich bin durstig nach ihm. Weil manchmal, ich weiß nicht, was morgen kommen werde und ich will gerne, dass er mich vorbereitet für was morgen kommen wird. Geist Gottes, ich bete, dass du unser Herz erfüllst heute Morgen. Erfülle uns. Erfülle uns. Oh, gib uns einen Hunger. Gib uns einen Hunger nach dir.
Gib uns einen Durst nach diesem lebendigen Wasser. Hey, du siehst, wie einige von uns unsere eigene Brunnen aufgebaut haben. Und wir sind beschäftigt mit was wir vor unseren Augen haben. Aber du stehst vor uns und du sagst, wenn du nur wusstest, was ich vorbereitet habe für dich. Herr, wir beten, Herr, dass wir unseren Blick hochheben dürfen. Nicht mehr nach unten zu schauen auf unsere eigenen Brunnen, sondern dass wir auf dich schauen, Jesus. Und zu sehen, dass es ein lebendiges Wasser von dir fließt. Hey, wir wollen einfach ein Lied singen und wenn wir das singen, du kannst einfach deine Stimme laut machen und diesen Hunger selbst ausdrucken in deine eigenen Worte. Vielleicht einige von euch wissen genau, hey, ich muss weg von meinen eigenen Brunnen, die ich aufgebaut habe über die Jahre. Meine eigenen Sicherheiten, mein eigener Erfolg. Hey, dann sprich das aus vor Gott. Er ist gerade hier, er ist vor dir. Halleluja. Mike, let's go. So come alive in the name of Jesus, come alive.